Ina, weil ich will, dass du die Wahrheit kennst, sag ich dir lieber gleich, das wird nur ein One-Night-Stand. Nicht weil ich dich hasse, nein, ich werd dich immer lieben. Ich bleibe diese Nacht, um ein Kapitel abzuschließen, denn ich weiß noch, wie es war, mit 19 oder 20. Jedes Mal, wenn ich dich sah, fühlte ich Freude bis zum Wahnsinn. Ich hab mich nie bemüht, ein Geheimnis draus zu machen, doch war es mir nie geglückt, dir es einfach laut zu sagen. Statt alles, was mich drückt, auf einmal rauszulassen, zog ich mich stets zurück mit meinen 1000 Fragen. So gern hätte ich dich geküsst, es war kaum auszuhalten, doch ich hielt es für verrückt, mein scheiß Hirn mal auszuschalten. Dennoch tat ich genau das, denn ich fing an, dich zu vergöttern. Warum du meine Traumfrau warst, brauch ich nicht zu erörtern. Diese Art, dieser Gang, diese Haltung, dieser Körper, diese diese fuck, mir fehlen sonst nie die Wörter. Und wenn du ehrlich bist, Ina, dann ging's dir doch genauso. Vielleicht nicht ganz so krass, dass du mich in Gedanken auszogst, doch wir konnten uns gut leiden, daran tut keiner Zweifel. Für uns beide waren die Zeiten doch Bewusstsein sehr weiter. Nein, wir waren fast nie besoffen, nahmen nie zu viele Drogen, denn auch ohne diesen Schrott sprachen wir wie Philosophen über Gott und die Welt und das Wesen der Dinge, haben uns Stories erzählt, doch erlebten auch die Sinne. Wie klopfte mein Herz, wenn du neben mir gingst. Ich hoffte im Ernst, dass du dich in mich verliebst. Du schenktest mir mein erstes Reimbuch und es ließ mich nie mehr locker, obwohl ich nie was eintrug, denn ich hielt es für zu kostbar. Nur auf alte Blätter hab ich die Lieder geschrieben, die ich danach wegwarf, oder ich ließ sie wo liegen. Ich hätte schon gerappt, um dich für immer zu kriegen, nur zu spät, es musste ich was in meinem Innersten besiegen. Täglich lachten mich diese Motherfucker aus und allmählich kamen in mir die Selbstmordgedanken auf. Wegen meiner großen Nase und meinem Feuermal, kaum zu glauben, dieser Stolz, mit dem ich beides heute trage. Denn diese Wichser schafften es niemals, mir die Würde zu nehmen. Und jetzt stoppt mich nix und niemand, jede Hürde zu nehmen. Nein, ich hab mich nicht verändert, ich bin noch der gleiche Mann. Vielleicht ein wenig älter, doch jetzt weiß ich, was ich kann. Und ich weiß auch, was ich will, weil ich die wahre Liebe such. Und die ist kein Auf und Ab, so wie das Drama zwischen uns. Sie ist ein stetes Glücksgefühl, immer da im Hintergrund. Sie ist Coolness, sie ist Mut, sie ist die innere Ruhe. Ich hab 2 wunderbare Kinder und die sind so klug. Ihre bedingungslose Liebe vergibt jede Schuld, denn die lieben ihren Papa, selbst wenn ich was Schlimmes tu. Ich bin ich und alles ist so wie im Bilderbuch. Wie im Bilderbuch.